Hallo zusammen, da ist der Cletus von Crown Crew und erst letzthin hat mich so ein huere Wichser grad dermaßen aufgeregt, ich muss eine neue Serie machen. Und zwar ist jetzt die Enemy Number One und unser erster Vollidiot, den ich hier möchte nennen, ist der Indeminde 99 oder wie er das gerne ausgesprochen hat. Der dumme Wichser hat im Game so hure dumme Geräusche die ganze Zeit gemacht und hat richtig, richtig genervt. Und dann im Folgegame hat sich's ergeben, dass er im gegnerischen Team war, hat einisch in seinem Leben Glück gehabt und ist gut gewesen. Und dann hat er blufft und hat den Dick rausgehängt und hat nicht einmal Nüsse gehabt, in einem weiteren Game drinnen zu bleiben, um zu schauen, ob er echt auch noch mal so gut ist. Also er ist nicht nur ein huere Behinderter, der die ganze Zeit Scheiße ins Mic textet, er blufft auch noch wie ein Arschloch und hat dann nicht einmal Nüsse. Also wenn ihr ihn neu mal online seht, könnt ihr mir einen schönen Gruß von Crown Crew sagen und er könnt sich mal richtig ficken, die dumme Sau.